Mit diesen gefühlvollen Worten richtet sich der Sänger John Mayer direkt an seine Ex-Freundin Katy Perry. 3 Jahre führen die zwei eine turbulente On-Off-Beziehung, bis es 2015 zur endgültigen Trennung kommt. Es sieht so aus, als würde der Schmusesänger 2 Jahre nach Beziehungsende immer noch um seine Katy trauern. In einem Interview mit der New York Times stellt er klar, dass seine Beziehung zu der 32-Jährigen die einzige in den letzten 6 Jahren gewesen sei. In diesen Zeilen singt der 39-Jährige: Ich habe immer noch dein Shampoo in meiner Dusche, falls du deine Haare waschen möchtest. Und ich weiß, dass du wahrscheinlich irgendwen irgendwo gefunden hast, aber es ist mir ziemlich egal. Katy Perry befindet sich seit Anfang März ja in einer Beziehungspause mit Schauspieler Orlando Bloom, mit dem sie seit Januar 2016 liiert ist. John Mayers Chancen stehen also nicht allzu schlecht. Im Interview gibt er deutlich zu verstehen, dass er sich nach einem Partner sehnt, der ihm zu seinem 40. Geburtstag eine Party schmeißt. Am 16. Oktober ist es dann soweit. Vielleicht erfüllt sich ja bis dahin noch der Traum des Sängers.